Andy, now we will be bringing in Sri Bhagwan. Jetzt kommt Sri Bhagavan her. Are you all ready? Seid ihr alle bereit? Please keep your camera a little straight, it's very cross. And keep it still so that it will be easier. Bitte jemand soll den Liedtext nehmen. So shall we give the video now? Beloved Bhagavan, welcome to Switzerland. How wonderful and what an honor that you will spend some time with us. Our country and also the group that has gathered here today are very small compared to India. But this moment, our hearts are huge with joy and gratefulness to have you so close to us. We would like to express this joy with the song that we are going to sing for you now. Thank you very much.
so beautiful. So wunderschön. Thank you so much. Danke euch so Thank you. sehr. Danke. Andy, can you please move the camera straight and still, please? Thank you. Die Kamera. That will be nobody seen actually. So shall we begin with the question? Sollen wir mit den Fragen beginnen? Yes. Ja. Please fill it wherever it is okay. So I'm beginning with the first question. Erste Frage. Yes. Dear Bhagwan, if my divine loves me unconditionally, why do I have to fulfill the 15 conditions in the chambers so that my divine is physical? Why do I have to ask my parents for permission to visit the sacred chambers? In our culture, it is not common to ask parents for permission as an adult. Lieber Bhagavan, warum muss ich meine Eltern fragen, um Erlaubnis fragen, wenn ich die geheiligten Räume besuchen möchte? In unserer Kultur ist es nicht üblich, dass man die Eltern um Erlaubnis bittet, wenn man erwachsen ist. That is only in the beginning. As the divine becomes your friend, all conditions cease. Das ist nur am Anfang so. Wenn das Göttliche zu deinem Freund geworden ist, dann hören alle Bedingungen auf. Thank you, Bhagwan. Danke, Bhagavan. Beloved Bhagwan, I don't understand why the divine should manifest physically in the outer world so that humankind can evolve further. Isn't this a separation between the divine and the human being? Isn't it that we are part of the divine and that we should realize this? The experience of the divine would be inward then. Since childhood, I have experienced the divine inside me and never as something outside. I am not sure if the effort to experience the divine in the outer world actually makes me away from the divine. I thank you from my heart for your clarification. Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagavan, wie ist es? Warum muss das Göttliche physisch werden in unserer Welt? Ist es nicht dann eine Trennung dadurch, wenn er sich in der äußeren Welt manifestiert? Ist es nicht so, dass wir ein Teil Gottes sind und es darum geht, uns dessen bewusst zu werden? Dann wäre die Erfahrung des Göttlichen eine innere. Ich frage dies auch, weil ich das Göttliche, seit ich ein Kind bin, immer in mir selbst erfahren habe und nie als etwas Äußeres. Ich bin unsicher, ob der Versuch, es in der äußeren Welt zu erfahren, mich nicht eher von Gott wegbringt. Ich danke dir von Herzen für deine Führung. For the great masters, the divine is generally physical. However, if you do not want the divine to become physical, the divine would not become physical. Also für die großen Meister ist das Göttliche physisch, aber wenn du das nicht möchtest, kannst du das Göttliche bitten, dass es von innen aus dir wirkt. Thank you, Bhagwan. Dear Bhagwan, in the processes of the sacred chambers, we are told that we should feel all of our pain. Could you please explain why this is so important? I understand that you say that the divine can be physical for us before one is free from pain. Could you please explain why this is so? Sometimes it seems to me that I've got so much pain in me that it will never stop. Thank you, Bhagwan.
Bhagavan, uns wird gesagt, dass wir in den geheiligten Räumen unseren Schmerz voll spüren sollen. Aber ich habe manchmal das Gefühl, wenn ich meinen Schmerz da spüre, dass es immer mehr und mehr wird und überhaupt nicht mehr aufhört. Kannst du dazu etwas sagen? That is the process now described by the divine for some reason. Das ist der Prozess. And we have never questioned the divine about that, but it will change very soon. All things keep changing with the divine. For the moment, the divine wants you to experience the pain. It could be changed also. But we have never questioned the divine, why the divine is doing that. It seems to be a process. Es ist so, dass das Göttliche uns das so im Moment gibt und wir hinterfragen das Göttliche nie. Wenn das Göttliche uns das so gibt, dann machen wir das so. Aber da es ein Prozess ist, kann sich das jederzeit ändern. Thank you, Bhagwan. Danke, Bhagavan. Dear Bhagwan, can you just say, your teaching is you are not the doer, but the witness who is watching it all. How can there be karma when there is no doer, no personal self? Bhagavan, du sagst, dass du nicht der Tuer, der Macher sein sollst, sondern nur der etwas beobachtet, der Augenzeuge ist. Wie kann es dann sein, dass man überhaupt Karma anhäuft, wenn das so ist? There is actually no doer, and if that happens to be true to you, then there's no karma. Da gibt es tatsächlich keinen, der etwas tut, ein Macher. Wenn das wirklich für dich so ist, dann gibt es kein Karma. Thank you, Bhagwan. Danke, Bhagavan. Dear Bhagwan, I thank you deeply for you and Amma's love and care, for all the miracles and healings, for the growing of my consciousness, for all the gifts you gave to me, my family. I am deeply grateful. Bhagwan, for making children and young adults familiar with oneness, where would you start? What is the important message you would tell them about growing into oneness, and what would you tell their parents and teachers to help them in this growth? Thank you, Bhagwan. Lieber Bhagavan, ich danke dir von ganzem Herzen für deine und Ammas Liebe und Fürsorge, für die vielen Wunder und Heilungen und das Wachstum im Bewusstsein, für all die vielen Geschenke, die du mir und meiner Familie geschenkt hast. Bhagavan, um Kindern und Jugendlichen Oneness näher zu bringen, wo würdest du ansetzen? Was ist die wichtigste Botschaft, die du ihnen sagen würdest? Und was würdest du den Eltern und Lehrpersonen dieser Kinder und Jugendlichen ans Herz legen? Danke, Bhagavan. You must do 4 things. You must teach them the art of listening. Please translate. Danke. Du musst ihnen 4 Dinge beibringen. Als erstes die Kunst des Hinhörens. You must teach them the art of being with the what is. Please translate. Und du musst ihnen beibringen, die Kunst, mit dem zu sein, was ist. You must teach them inner integrity and gratitude. Please translate. Und du musst ihnen innere Integrität und Dankbarkeit beibringen. They are automatically into oneness. Und sind sie automatisch in Oneness, in Einheitsein. Thank you, Bhagwan. Danke, Bhagavan. Beloved Bhagwan, oneness stagnates in Switzerland in spite of the efforts of the oneness trainers and blessing givers. Only few people are coming to the events. How should we deal with it, Bhagwan? Geliebter Bhagavan, in der Schweiz ist es so, dass nur wenige Menschen zu den Ereignissen kommen. Wie sollten wir damit umgehen, geliebter Bhagavan? At the moment, oneness is very Indian. Please translate. Im Moment ist es so, dass Oneness noch sehr indisch ist. We are making changes so that it could fit into your culture. Once that is done, there will be no more stagnation. Wir werden da Veränderungen anbieten, sodass es eurem Land angepasst ist und dann gibt es keine Stagnation mehr. Dear Bhagwan, I want to follow you. What can I do to serve you best? Geliebter Bhagavan, ich möchte dir folgen.
Was kann ich tun, um dir am besten zu dienen? I have no followers. Please translate. Ich habe keine Gefolgschaften, keine, die mir folgen. You must discover your own path and follow yourself. Du musst deinen eigenen Pfad und Weg entdecken und deinem Weg dann folgen. Oneness helps you to discover your own path. Oneness hilft dir dabei, deinen eigenen Weg zu finden und zu entdecken. Unless you give up all paths, you would not be able to discover your own path. Solange du den anderen Wegen mitfolgst, wirst du deinen eigenen Weg nicht finden. Unless and until you discover your own path, nothing is going to happen. Bis du nicht deinen eigenen Weg entdeckt hast und dem folgst, so lange wird nichts geschehen. If you become a follower of Bhagavan, you are not going to go anywhere. Wenn du zu einem Gefolgsmann von Bhagavan wirst, dann kommst du nirgends an, kommst du nirgends hin. Danke, Bhagavan. Dear Bhagwan, I want to serve oneness with all my heart. Since some time, I sense that my fear is huge to initiate some actions. I feel like two persons. One person who would like to offer courses and the other person finding always new ways not to do so. What can I do to clear away the fear and this insecurity, Bhagwan? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagavan, ich möchte Oneness von ganzem Herzen dienen. Nun merke ich aber seit einiger Zeit, dass meine Angst, selber etwas zu machen, sehr groß ist. Ich fühle mich wie zwei Personen. Die eine möchte endlich eigene Kurse anbieten und die andere findet immer wieder neue Möglichkeiten und Ausreden, dies nicht zu tun. Was kann ich tun, damit die Angst und die Unsicherheit endlich verschwinden? This seems to be a problem because of what happened at the moment when you were delivered. Das scheint ein Problem zu sein, das daher kommt von dem Moment, als du wirklich geboren wurdest. I would bless you to set it right. Ich werde dich segnen, sodass das in Ordnung kommt. Dearest Bhagwan, thank you so much that you draw your attention to us. I have a question that's very important to me. My brother has passed away this year. What influence does it have on a person's death experience and going on process when a person is on medication? In their final stages, they get morphine. They are not in a conscious state and they pass away. Thank you, Bhagwan. Vielen Dank, Bhagavan, dass du uns so viel Aufmerksamkeit schenkst. Ich habe eine für mich sehr wichtige Frage und sie mag es für andere ebenfalls sein. Mein Bruder verstarb dieses Jahr. Welchen Einfluss hat es auf die Todeserfahrung und die weiteren Prozesse, wenn eine Person starke Medikamente erhält? In der Palliativpflege erhalten viele Menschen in ihrem letzten Stadium Morphium und sind daher nicht in einem bewussten Zustand, wenn sie hinübergehen. Vielen Dank für die Beantwortung dieser für mich wichtigen Frage. You must go to those chambers where liberation is given. Please translate. Danke. Du musst in diese Kammern gehen, wo es um Befreiung geht. There you must pray for your brother's liberation, otherwise he would be stuck in some hell. Da musst du um die Befreiung deines Bruders beten, sonst bleibt er irgendwo stecken. As a brother, he depends on you to help him out. Als dein Bruder hängt es von dir ab, dass du ihm da raushilfst. If he is not clear, it would create problems for you. Wenn er nicht, bei ihm es nicht klar ist und er nicht klar ist, wird das für dich Probleme kreieren. Thank you, Bhagwan. Danke, Bhagavan. Beloved Bhagwan, what is the meaning of humanity becoming estranged from the divine again and again in the course of the ages, from the Iron Age to the Golden Age?
Was ist der Sinn davon, geliebter Bhagavan, dass der Mensch sich durch die verschiedenen Zeitalter, vom eisernen zum goldenen Zeitalter hin, immer wieder vom Göttlichen entfernt, um sich dann wieder durch einen langen Weg der Zerstörung und des Schmerzes mit dem Göttlichen zu vereinen? The change of energies has to do with the divine becoming close to you or moving farther away from you. Die Veränderung der Energien hat damit zu tun, dass das Göttliche entweder nahe zu dir hinkommt oder sich von dir entfernt. It depends on how the Earth is aligned to the center of the galaxy. Das hängt davon ab, wie die Erde ausgerichtet ist zum Zentrum der Galaxie hin. Therefore, the energies keep changing. Und deswegen ändern sich ständig die Energien. And with that, the ages keep changing. Und dadurch verändern sich auch die Jahrhunderte. It is not humanity's fault. Es ist nicht der Fehler der Menschheit. That is the design of nature. Das ist das Design, der Bauplan der Natur. Beloved Bhagwan, a few years ago, Bhagwan said in a darshan with Switzerland that our nation will embody the quality of harmony in the future. Could you please explain to us how harmony arises and what its true meaning and importance, Bhagwan? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagavan, vor einigen Jahren hast du in einem Darshan mit der Schweiz gesagt, dass unsere Nation in Zukunft die Qualität der Harmonie verkörpern würde. Bitte erkläre uns, wie Harmonie entsteht und was ihre wahre Bedeutung und Rolle ist. Oneness is called oneness and not sameness. Please translate. Oneness wird Oneness, also Einheit genannt und nicht Stille. Und nicht Stehen, Gleichheit. Und nicht Gleichheit. People are different belief systems, different values, different views, all functioning as one is harmony. Die Menschen haben unterschiedliche Meinungen, unterschiedliche Standpunkte, unterschiedliche Backgrounds und Religionen und funktionieren dann heraus. Switzerland would show the way. Und zwar die Schweiz zeigt da den Weg. Danke, Bhagavan. Dear Bhagwan, I thank you and Amma from my heart for all that you do for humanity. It's amazing what happens in my life. My divine shows me my lack of love, my anger, my jealousy, my doubts, my fears. This happens in the sacred spaces, through people, in dreams or in everyday life. This is hard work and there is no much pain. Much has transformed itself and my heart has become soft. Life has not become easier but much deeper and there is often a feeling of happiness. But my body is still sick. It has become better, however the inflammation in the joints prevent me to go forward in my life. Could you tell me, Bhagwan, what I have to do and is there something that I still don't see? Thank you, Bhagwan. Geliebter Bhagavan, ich danke dir und Amma von Herzen für all das, was ihr für die Menschheit tut. Es ist erstaunlich, was in meinem eigenen Leben alles geschieht. Mein Göttliches zeigt mir meinen Mangel an Liebe, meine Wut, meine Eifersucht, meine Zweifel und meine Ängste. Dies geschieht in den heiligen Räumen, durch Menschen, in den Träumen oder im Alltag. Das ist harte Arbeit und ganz viel Schmerz. Vieles hat sich transformiert und mein Herz ist weich geworden. Das Leben ist nicht leichter geworden, jedoch viel tiefer und es ist oft ein Gefühl von Glück da. Doch mein Körper ist noch immer krank. Es ist besser geworden, doch die Entzündungen in den Gelenken hindern mich vorwärts zu gehen in meinem Leben. Kannst du mir sagen, was kann ich noch für meinen Körper tun? Gibt es etwas, das ich noch nicht sehe? Danke, danke, danke. There is nothing wrong with you and you need not do anything. Things would soon change for you. Da ist nichts falsch
Falsches dran. Du machst auch da nichts falsch. Aber die Dinge werden sich ganz bald für dich ändern. Du kannst auch selber nichts machen. Thank you, Bhagwan, for expressing their gratitude, Bhagwan. I love you and thank you so much for all you and Sri Amma's help and support for myself, my family and friends, and for beautiful country Switzerland and Principality of Liechtenstein. Thank you so much, Bhagwan. Geliebter Bhagavan, ich möchte total meine Dankbarkeit dir gegenüber ausdrücken und für deine Hilfe und für deine Unterstützung, für meine Familie und für meine Freunde und für das wunderschöne Land, nämlich die Schweiz und für Liechtenstein, für das Liechtensteinreich. Danke, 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 geliebter Bhagavan. Ich habe 2 Fragen zu 2 Themen. Hat sie nicht gesagt? Es war nur ein Dankbarkeits. Thank you, Bhagwan. Danke, Bhagwan, let's move to prayer, Bhagwan. Yes. Wir gehen jetzt zum Gebet über. Astrid, we could begin with the prayer now. Ihr könnt jetzt das Gebet dann machen. Yes, Tejasa, we prepared and Yes. we would love to pray with your benediction. We would love to pray the Jai Bolo prayer, dear Bhagwan. The whole Yes, you could do the prayer now. Yes, okay. Yes, it started now. Sollen jetzt anfangen, sagt sie? Also. Love you all. Love you so much. Lieb euch so